Ich habe die Natur gebraucht. Guck mal raus! Guck mal raus! Guck mal raus! Sing me to the slaves! Kopf in one, kopf in ten! Yo, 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 man! Zack! Zack! Ja, meine Fähne! Ja, meine Fähne! Ja, meine Fähne! Will ich dich mit? Yeah, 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 yeah! Paff, paff, Pulos! Schick, paff, lecker! Meldet sich zu Wort! Es ist der Tag, es ist der Ort! Ja, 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 ja! Also, mein Name ist Megalo. Ich bin von Bezeichnung, Berufsbezeichnung Rapper. Unter diesem Namen kennt man mich. Vielleicht mancher einige Songs mit Jordan Alani, Savin'a Du oder Sammy Deluxe. Also, ich mache das schon seit einer Minute. Und ich bin jetzt seit einem Jahr auf Max Herres Label gesigned. Und freue mich sehr, jetzt auch die offizielle Vorgruppe bei der Max Herre Hallo Welt Tour sein zu dürfen. Ich bin zusammen mit diesem jungen Mann hier neben mir. Die Leute von Max Herre, der hat ja so ein buntes Publikum. Es geht ja quasi von 0 bis 99. Und die Leute wussten das echt zu schätzen. Also, es ist ja manchmal nicht so einfach als Vorgruppe. Und ich muss ein dickes Lob an das Max Herre Publikum aussprechen. Ihr habt uns ein super Gefühl gegeben. Wir waren ziemlich nervös am Anfang. Aber wegen euch haben wir uns immer gut gebraucht. Vielen Dank. Was haben wir für einen schönen Beruf, ne? Du? Ich nicht. Jeden Abend dürfen wir rausgehen und unser Hobby zum Beruf machen. Hey Roberto! Aua! Entschuldigung.